Der Link zum rabattierten Kauf der Corsair K100R Wireless RGB-Tastatur ist im ersten Kommentar angepinnt, schaut dort unbedingt vorbei, wenn ihr diese ultradünne mechanische Gaming-Tastatur selbst ausprobieren möchtet. Die Corsair K100R beeindruckt auf den ersten Blick mit ihrem schlanken, eleganten Design. Mit nur 11 mm am dünnsten Punkt ist sie eine der dünnsten mechanischen Tastaturen auf dem Markt, was sie besonders für Nutzer attraktiv macht, die Wert auf ein minimalistisches Setup legen. Der Rahmen aus gebürstetem Aluminium verleiht der Tastatur nicht nur Stabilität, sondern auch eine hochwertige Optik, die sich nahtlos in verschiedene Arbeits- und Gaming-Umgebungen einfügt. Technisch bietet die K100R eine beeindruckende Vielseitigkeit mit 3 Verbindungsoptionen SUB 1, MS Slipstream Wireless, Bluetooth mit geringer Latenz und USB-Kabel mit Axon 8.000 Hz Hyper-Polling. Ist sie ideal für Gamer und Produktivitätsanwender, die zwischen mehreren Geräten wie PC, Mac, PS5, PS4 oder Xbox wechseln. Das Umschalten zwischen den Geräten gelingt dabei kinderleicht per Tastendruck, was den Workflow erheblich erleichtert. Die Cherry MX Low Profile Schalter sind ein weiteres Highlight. Mit einem extrem kurzen Betätigungsweg von nur 0,8 mm und taktilem Feedback bieten sie ein präzises und reaktionsschnelles Tippgefühl, das sowohl beim Gaming als auch beim Schreiben überzeugt. Die Tastatur ist dank ihres langlebigen Akkus mit bis zu 50 Stunden Laufzeit bei eingeschalteter RGB-Beleuchtung und bis zu 200 Stunden ohne Beleuchtung auch für lange Sessions bestens gerüstet. Die RGB-Hintergrundbeleuchtung ist individuell anpassbar und passt sich automatisch den Lichtverhältnissen an, was für eine angenehme Nutzung in verschiedenen Umgebungen sorgt. Die Kompatibilität mit ICUE ermöglicht zudem eine einfache Steuerung und Personalisierung der Beleuchtung und Makros. Zu den Vorteilen zählen neben dem schlanken Design und der vielseitigen Verbindung die hochwertige Verarbeitung, die langlebigen Cherry MX Low Profile Schalter und die lange Akkulaufzeit. Ein kleiner Nachteil ist der vergleichsweise hohe Preis, der jedoch durch die gebotene Qualität und Funktionalität gerechtfertigt wird. Für Nutzer, die eine ultradünne, kabellose mechanische Tastatur mit vielen Features suchen, ist die Corsair K100R eine ausgezeichnete Wahl. Noch einmal der Hinweis, den Link zum rabattierten Kauf findet ihr im ersten Kommentar angepinnt, schaut dort vorbei, um euch das Angebot nicht entgehen zu lassen.